Yo, ey! Yo, Peace, ey! Ey, seid ihr neu in der Stadt, Diggi? Yo, ey, das... Das... Stoff war da dabei, Alter, das ist ja erste Klasse, ey! Yo, die Musik ist ja verrückt, ey! Yo, ey! Oh! Was ist denn das hier für ne... Reggaeton, ey, für Musik, ey! Ich steh auf den Scheiß voll, ey! Yo, Schwinger, die huft da! Hallo? Hallo? Ey, Bruder! Ich hab mein, äh... Wie geht's dir erstmal? Alles gut, Bruder. Ich hab mein Bart wachsen lassen jetzt, ne? Ich hab doch kommentiert. Ja, Bruder. Ich hab auch meine Haare wachsen lassen, Bruder. Findest du? Was laberst du, Diggi? Wie? Was ist das denn? Bisschen was anderes. Okay, aber... Was laberst du, Diggi? Das ist Dauerwelle! Ich hab gesagt, du sollst den Bart wachsen lassen, kein Junkie werden. Ich hab... äh... Komplett, alles! Du bist voll auf diese Peace, Mann, Alter! Frieden sei mit euch, Alter! Ja, auf YOLO! Auf Regenbogen! Guck mal, ich sag dir zwei Sachen. Dein Bart musst du ein bisschen kürzer machen. Ja. Und Wallah, das was da oben ist, Bruder, ich hoffe meine Mutter, dass das... das glaube ich dir nicht, Diggi hat. Warum? Also Wallah, wenn das deine echten Haare sind, Bruder, ne? Ich hab Dauerwelle grad im Stream gemacht, Bruder. Mit dem Chat zusammen. Und die meinten, ich soll's dir zeigen. Also Wallah, dann ist deine Community... Ich weiß nicht, wer da drin ist, Bruder, bei denen geht's gar nicht gut, Bruder. Ich glaub, das war die Strafe, dass heute keine Eigenepisode rauskam. Weil das sieht gar nicht gesund aus, was du da auf deinem Kopf hast, Wallah. Also, Bruder, scheiß nicht, wovon du redest, Bruder. Guck mal, hier, miese, Bruder. Auf Rudi-Föller-Style, Bruder. Ja, Bruder! Weil das Problem ist, das sieht übertrieben echt aus, aber ich glaub das nicht. Wie, Bruder? Ich küsse dein Herz. Mach mal dein Haar einmal so links, rechts, so schnelle Bewegung. Wallah, krass. Ich hab wachsen lassen, Bruder. Okay, Bruder, ich zock jetzt, ja? Alter, willst du mich grad verarschen, Dicker? Wallah, weißt du, wie du aussiehst? Google mal genau jetzt, ne? DJ Atze. Oder wie der hieß. Hey, Oa, Bruder. Hey, Oa. Wie geht's dir? Wie geht's dir? Gut, dir? Alles Bestes, was machen? Nichts, weil ich steck im Bett, Bruder. Ach ja, Bruder, ja. Hey, Bruder, äh, hast du Bock auf Fortnite oder so? Weißt du das für Haare, Bruder? Bruder, frag nicht, Bruder. Ich hab mir Dauerwelle gemacht. Ich hab verkackt. Und was laberst du da, Bruder? Was ist das für ein Haarschnitt? Ich höre, die haben mich gefickt. Ich meine Dauerwelle, guck mal. Die haben aus mir Rudi Völler gemacht, Bruder. Und ich bin jetzt gerade, Bruder, ich küsse dein Herz. Guck mal, wie ich aussehe. Guck mal. Die haben mich auseinandergenommen. Was? Und laber nicht. Hör auf, auf mich Filme zu machen, du Affe, Alter. Für Allah, was hat der mit dir gemacht, Bruder? Bruder, die haben mich gef***t, Bruder. Bruder, ich sag dir ehrlich, Wallah, mach Glatze besser. Nein, Bruder, übertreib nicht. Bruder, du siehst aus wie Dings, Bruder, ja? Du siehst aus wie diese, äh, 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 wie diese, ähm, wie nennt man diese Teile, ja? Warte, wie nennt man das nochmal? Du siehst aus wie ein Clown, Bruder. Wie ein Clown? Bist du live, du wusstest? Ja. Du wurdest verarscht, genau sie sind darauf reingefallen. Tschüss. Grüß, Liga. Hey, uah. Was geht's? Was geht ab, wie geht's dir? Gut, und dir? Alles bestens. Äh, was machen? Was machst du? Nichts, ich bin hier grad live bisschen. Okay. Ich chill grad bisschen. Ey, wie findest du meinen neuen Haarschnitt? Zeig mal. Boah, und flieg. Und flieg, wa? Aber das hat was. Ich glaub, du könntest schon, das, also das hat wirklich was wirklich, also passt. Auf so Miami Beach-Seil, so, weißt du? Mach ich so, weißt du? So. Boah, sogar diese, von Schule früher. Ja. So auf Jack-Halo so mäßig. Nur mit schwarzen Haaren. Woher hast du die, Sinoy? Ich hab mir ne Dauerwelle gemacht. Ist gut, oder? Ja, also, ja. Dankeschön. Du bist die erste Person, die sagt, das sieht gut aus. Ja, ich brauch die erste Person, die checkt, dass es fake ist. Pass auf Jack. Nein! Guck mal jetzt, guck mal jetzt. Ich rufe Vito an. Und ich spinne die Tage in Berlin. Und zack, ein auf, Bruder, ich spinne die Tage in Berlin. Aber ich tue so, als wenn ich durchlaufe. Warte. Let's go. Ey, Mann, Vito! Wie geht's dir, Bruder? Wie geht's dir, Bruder? Wie, was hast du da? Ja. Hä? Was machst du? Wie geht's dir, Bruder? Wie, was hast du denn gemacht, ja? Bruder, ich, äh, ich hab ne Wette verloren, Bruder, ja? Wie, bei, was hast du verloren? Bruder, ich hab ne Challenge verloren. Ich musste mir dickse, äh, Dauerwelle machen, Bruder. Na, lass mal sehen, dass das verwickelt ist, weil wir jetzt verarscht, ja. Bruder, guck doch. Das ist mein, äh, Haaransatz, Bruder. Das ist meine Haarline. Ja, auf jeden Fall dein Haarline. Bruder, ich kenn deine Haarline. Das war dein Haarline. Das war dein Haarline. Ich wusste es, ja? Scheiße. Was denn? What the fuck, was hast du verloren? Wie, was denn? Was hast du... Bruder, ich hab Dauerwelle gemacht. Nein, nein, nein. Doch? Nein, nein, nein. Wie, nein, Junge, ich hab ne Dauerwelle gemacht. Warte, warte. Ist dich gut? Nein, du willst Spinner? Wer ist verarscht? Hey, wieso lachst du? Das sieht aus wie ein Kokosnusskopf. Kokosnusskopf, also? Wegen meinen Haaren hast du Lust auf Spaghetti bekommen? Ja, für sie, die Nudeln. Hey, Uwe. Salamu Aleikum. Ich bin Wattmann, Bruder. Wie geht's dir? Gut, wie geht's dir? Was ist das für ne tote Frisur, Junge? Wie tote Frisur? Was ist das für ne Haarschnitt, Junge? Das ist Dauerwelle, Bruder. Was für ne tote Frisur? Ja, Junge. Und sonst wie hat sie Schröder, Junge. Diese 5 Uhr-Serie auf RTL jeden Morgen. Was laberst du, Bruder? Das ist für ne tote Frisur, Junge. Holla, meinst du das ernst? Hat der Frisur Hass auf dich oder so? Sei mal ehrlich. Ja, ich wollte eigentlich was anderes fragen, aber... Hat's eigentlich auch dann wieder erledigt. Achso, wenn man seinem Bruder anlügt ist scheiße, ja? Alles gut, Bruder. Begrüßt bei den Chat. Hey, was geht? Hallo, was für Brokkoli, Junge? Das ist bisschen aus Yunus Ameri-Crime, Bruder. Ich brauch nur noch ein dicker Ongborn. Da kann ich Katze, Katze machen, Bruder. Hey, Bruder, fehlt noch einmal im Zug wichsen, dann ist alles gut. Okay, das war's. Hau rein, ich liebe dich. Ich werde anonym angerufen. Hallo. Ja. Wie wär's da? Wie wär's da? Du rufst mich an und fragst, wer ist da? Hallo. Hallo. Ich wollte nur sagen, dass du den größten Mundbruch hast in Europa. Hau rein. Merkt ihr, wie es den gekratzt hat und der einfach Rache wollte? Bruder. Er hat mich auseinander genommen. Wollah, er wollte nicht schlafen gehen, bevor der Rache genommen hat. Er hat mich zerstört, Bruder. Wollah, er hat mich zerstört. Wollah, Bila, er hat mich zerstört. Und das auch noch live, Bruder, ja? Ja, Bruder. Ja, Bruder. Selem, wie geht's dir? Was ist mit dem passiert, Bruder? Bruder, frag nicht bitte. Hey, Junge, hör auf damit. Wollah, sei mir ehrlich, Bruder, ist mein Haarstyl so schlimm, Bruder? Weil, Bruder, du weißt, du hast viele Haarstyls, Bruder. Bruder, diese steht dir eigentlich schon, Bruder, sag ich dir ehrlich. Ehrlich jetzt? Oder du lügst, Bruder? Wollah, aber ist das nicht zu viel, Bruder? Ich wollte Dauerwelle. Die haben mich auseinander genommen, Bruder. Ich sehe aus wie Pudelkopf. Meinst du, man kann auch retten, dass ich dich verarscht habe auf Twitch? Ich wollte dir was sagen. Ich sollte von Barre aus rechnen. Du hast einen richtigen Mundgeruch. Ha! Ihr habt euch abgesprochen! Die haben sich abgesprochen! Nein! Barre hat den gerade geschrieben. Barre ist gerade hier drinnen. Der Schäppigen. Wallah, Barre ist gerade hier drinnen. Guck mal. Ich rufe... Schäppel schickt mir eine Memo. Wallah, Barre ist hier drinnen. Der hat den sofort geschrieben. Bah! 1,0 für Schäppel, Bruder. 1,0 für Schäppel, Bruder. Ha, ha, ha. Guck mal, was schäppelt mir schäppelt. Hab 50 Euro von Barre bekommen, Bruder. Nicht persönlich nehmen. Ab sofort rufe ich offiziell jeden dazu auf. Jeden, der ein bisschen nur Liebe zu eiken hat. Und nur ein bisschen uns liebt. Den sogenannten Barre. Nicht mehr Barre zu nennen. Ab heute nennen wir ihn nur noch Barre. Jeder, der mich auch nur ein bisschen liebt, wird ihn ab sofort Barre nennen. In jenen Kommentaren. Unter jenen Videos. Und unter allen TikToks. Wir wollen nur noch Barre lesen. Wie übernehmen wir jetzt alle? Schwinga, die ruft da. Guck. Schwinga, die ruft da. Vielen Dank.